Hallo, ich bin Oliver Quedlich von Quedlich Feuerkultur. Ein Hufhaus hat immer eine ganz besondere Architektur. Dort einen Ofen zu planen, war eine echte Herausforderung. Schaut mal warum. Und jetzt würde mich natürlich brennend interessieren, wie hat euch der Ofen gefallen? Schreibt mir doch einfach unter oliver@quedlich.de. Ich freue mich auf viele Anregungen, Diskussionen etc. Bis bald, euer Oliver Quedlich.